Hanno Thurau war ein deutscher Schauspieler, Leben und Werk. Thurau sammelte erste Bühnenerfahrungen an der Oldeslor-Bühne, bevor er 1961 Ensemble-Mitglied am Hamburger Unsorgtheater wurde. Hier spielte er in zahlreichen Rollen. Man sah ihn unter anderem 1966 in die Königin von Honolulu mit Otto Lütje, Erna Raupach-Petersen, Jochen Schenk und Heidi Mahler. 1968 in die Kartenlegerin mit Heidi Kabel, Edgar Bessen, Otto Lütje, Willi Milowitsch und Ernst Grabe oder 1972 in der möblierte Herr mit Heidi Kabel, Jürgen Puch, Helga Feddersen und Werner Riepel. Auch spielte er 1992 bei den Karl-Mey-Spielen in Bad Segeberg in Oldschur-Hendt den Petol-Bass. Darüber hinaus sah man ihn gelegentlich in Nebenrollen in Film und Fernsehen, so in Sonderdezernat K1 der Stumme, Großstadt-Revier, Desperado City und wir können auch anders unter der Regie von Detlef Buck. Jürgen Roland engagierte ihn für zwei Nebenrollen im Tatort. Hanno Thurau erlag am 15. Oktober 1992 im Hamburger Albeck-Krankenhaus einer Hepatitis-Erkrankung, Filmografie, 1968, Hafenkrankenhaus, 1968, Otto und die nackte Welle, 1977, Sonderdezernat K1 der Stumme, 1979, Sankt, Pauli-Landungsbrücken, Hafen-Forellen, 1981, Desperado City, 1987, Großstadt-Revier, große Haie, kleine Fische, 1991, Tatort, Tod eines Mädchens, 1991, Großstadt-Revier, Prinz von Theben, 1993, 1993, Wir können auch anders, Fernsehinszenierungen aus dem Ohnsorgtheater, 1963, Vater Philipp, 1964, Die Kartenlegerin, 1966, Die Königin von Honolulu, 1968, Die Kartenlegerin, 1968, Die lieben Verwandten, 1969, Alte Liebe, junges Leben, 1969, Ein Mann mit Charakter, 1971, Der möblierte Herr, 1971, Das Verlegenheitskind, 1972, Der Funkenpuster, 1973, Familienanschluss, 1973, Rundum Kapphorn, 1974, Für die Katz, 1974, Der schönste Mann von der Reeperbahn, 1976, Wenn der Hahn kräht, 1977, Petrus gibt Urlaub, 1978, Cowboys, Quidges und Matrosen, 1980, Schneiderwebel, 1981, Hamburger Bier, 1982, Das Piratenstück, 1984, Mensch sein muss der Mensch, 1985, Schöne Aussichten, 1988, Ein Matthias singt nicht mehr, 1989, Alles oder Nichts, 1991, Laps, Gauss und Champagner, 1992, Die schwebende Jungfrau,